Hallihallöchen, Servus, Christi und hallo, mir sammer wieder zurück bei den fantastischen Vans im Winter. Moment einmal. Mit dem guten Manu. Moment einmal. Ja, bitte. Warum ist das, was du hast, ein Van? Das wird alles. Was ist denn das für eine Scheiße? Das ist so ein Pseudo-Van, aber deiner ist. Was ist denn das für eine Scheiße? Er hat. Und ich fahre mit meinem Kinderentführungsmobil da umeinander. Kinderentführungsmobil. Oh, der geht aber gut weiter. Und rein, Tolga! Okay. Ach du Scheiße. Was tust denn du mit der KI? Abschieben. Schiebung! Schiebung. Hier wird mit unfairen Mitteln gekämpft. Ja, das ist mir egal. Das ist ganz normal. Hey, du, es kann jetzt nicht sein, dass du mit deinem scheißblöden Transit Erster bist und ich kämpf da gegen den Zweiten. Also jetzt da gleich nicht mehr, ich bin ein Panzer. Das stimmt wirklich. Alter. Ich bin ein Panzer. Das gefällt mir schon wieder. Was hast du mit deinem Auto da? Das richtige Tuning, keine Ahnung. Ich weiß nicht, was mit dem verkehrt ist. Aber er macht Spaß. Also, wenn jemand einen Umzug machen möchte oder irgendwie sowas, ruft's ihn gerne an. Unter der 0100 96 96 2. Richtig. Hier wird Ihnen geholfen. Ein wenig leichter. Hier wird Ihnen geholfen. Jetzt bin ich gespannt, ob du auf der Geraden fort. Nein, hast nicht. What the fuck? Null. Tschüssi! Boah, Brudi! Wir haben so einen Vorsprung. Da kann man das leicht einmal machen. Ja, ja. Sagst du jetzt wieder und später verlierst du. Was? Sagst du jetzt wieder und später verlierst du. Entschuldigung! Brudi! Alter, also, das war jetzt wirklich keine Absicht nicht. Also, ja, also, du bist schon wieder auf Konfrontationskurs. Nein. Ja, nein. Ich hab einen Zaun. Sweet little Rayline. Oh, Gott sei Dank ist noch Band. Oh, ich hab mir's auch grad gedacht. Ich war da voll nach. Ja, Kreuz. Ja, Kim, zieh! Das glaub ich nicht. Das kann doch nicht sein, dass ein Ford Transit schneller ist wie mein HSV. Der Ford Transit ist der Beste, verstehst du? Der SSV kann nicht vor dem HSV sein. SSV Jahn Regensburg ist nicht vorm HSV, da hast du recht. HSV ist Tabellenführer in Tabelle Liga 2, verstehst du? Das geht schon wieder in die verkehrte Richtung, das. Ach so. Ja, wir haben schon wieder was gewonnen, das ist jetzt schon wieder unprofessionell. Wir müssen uns jetzt konzentrieren. Das war zu einfach gewonnen, wir müssen uns nicht konzentrieren. Ja, in dem Fall schon. Also, ja, beim letzten Rennen bei den Jeeps, wer die Folge gesehen hat, Jeeps, Jeeps, Jeep, Jeep, die waren schon ein bisschen anspruchsvoller. Manchmal hab ich schon ein wenig spekulieren müssen, was ich gerade tue. Abfahrt. Ja. Sag einmal, haben da eigentlich alle das Auto von mir? Außer du? Ja, viele. Viele. Ja, hallo. Oho, hallo. Hallo, guten Tag. Tschüssi. Tja, scheiße gelaufen, ne? Jetzt wird schwierig. Scheiße, du. Ah, da hol ich mir noch mal ein wenig etwas. Da geht schon noch ein wenig etwas runter. 14 % schon, wir haben noch nicht mal 2 Minuten gefahren. Na, 40 Sekunden. Ah, du bist du wirklich ganz hinten am Feld. Ja, sicki. Wenn du am Anfang zurückspulen musst, ist halt scheiße. Also, du spulst dabei zurück. Ich lass mich dabei zurücksitzen. Na, das dauert länger. Wirklich? Ja. Ich hab halt Zurückspulen deaktiviert. Weißt schon? Ah, Schwierigkeitsgrad und so. Ja, mehr Kohle und so. Oh. Ah, nein, oh Gott. Da kommt wieder die Gedächtnisstelle. Ich glaub, du erinnerst dich. Oh Gott, nein. Aber das war eine schöne Nummer. Es war die Hoonigan-Gedächtnisstelle. Oh, Hoonigan-Gedächtnisstelle. Mein Gott, was hab ich blärt bei dem Video. Wie ein kleiner Schulbub. Das stimmt, das kann ich bezeugen. Ich war dabei. Ja, was? Ich möchte gegen meinen Van drücken, aber irgendwie haut das nicht hin. Was ist denn los mit dir, hä? Kommt da noch was von dir, oder? Ja, ich mach noch Krieg jetzt fort. Ach so, ja, okay. Ich muss grad mit meinem Van da alle ein wenig in Schach halten. Weißt du eh, wie das ist? Bin mir grad nicht sicher. Ich glaub, das ist die gleiche Streck wie dort mit die Hoonigan. Echt? Ja. Möglich. Ah, du bist ja noch meilenweit hinter mir. Ich bin ja noch meilenweit hinter mir. Du siehst doch das noch gar nicht, was ich schon seh. Oh Gott! Ah, ich bin schon wieder bei den Feldl. Kennt schon wieder, was für einer das ist. Ich bin grad beim Buckeln. Ja, grad einen Handstand gemacht. It was at this moment that he knew. He fucked up. Mein Bus hat sich überschlagen. Mein Bus hat sich überschlagen. Ja, geh weiter, als ob. Als ob. Kein Ding für den King. I think so. Ist das eine Scheiße. Ich bring's ins Ziel. Ich war schon wieder Fünfter. Oh. Von mir aus wirst Letzter, es ist mir wurscht. Nee, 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 nee. Hey, mit dir spiel ich nimmer. So, ich glaub, das war's. Ja. Ah, doch nochmal gerettet auf dem neunten oder so. Neunter? Neunter Platz, ja. Ich hätt die ja gar nicht braucht. Van, ja, weißt schon. Van müde, Van schlafen. Gute Nacht. Naja, ist eh klar, wenn auf mein Auto Ultra High Performance steht, dass das Ultra High Performance hat. Ist logisch. Faulix, Ihr Ultra High Performance Unternehmen. Okay. Oh Gott, das wird ja schon wieder so lang. Melden Sie sich jetzt an. Faulix, Ihr innovativer Partner in Unterhaltung und Medien. Das stimmt. Ja, stimmt. Ja, ja. Visitenkarten haben schon gedruckt, dort sind nicht, oder? Autogramme gibt's auch nächstes Jahr. Jeder, der jetzt abonniert, kriegt eine Visitenkarten. Mindestens zwei. Ich glaub, sonst musst du wirklich noch Visitenkarten Ich glaub, irgendwann bereut man das. Ja. Vielleicht zeigt ja das Video keiner. Und kommentieren natürlich, sonst gibt's keine. Ja. Liken und kommentieren. Schauen wir, wie viel das werden. Zwei. Oder drei. Also, 0,5. Zwei ein Drittel. Aber einer hat nur geliked. Ach so, aha, okay. So. Victor. Der Golden Fox 1232. Oh. Der ist mir ein Dorn im Auge. Nicht nur das. Ich komme! Oh Gott! Ich wollt eigentlich den voll weggeflexen hinter dir. Ja, ja. Aber ich bin da nur. Ich wollt den neben mir eigentlich weggeflexen, aber ich war dann schon schnell dran. Oh Gott, oh Gott. I'm so sorry. Oh, ich hab einen Checkpoint verpasst. Was? Du hast mich vorbeigedrückt, ja. Na. Ich weiß zwar nicht genau wie, aber anscheinend hab ich verpasst. Da war so viel Platz. Das hab ich mir auch gedacht, aber. Wenn Computer sagt, du hast die Checkpointe verpasst, dann hat er die Checkpointe verpasst. Das tut mir jetzt aber leid. Das tut die Olga. Ja, wenigstens hab ich da noch ein wenig Action. Geht das? Bist du wieder gegen die Wand gefahren? Action! Da staut sich alles vor mir. Das war Absicht. Ach so. Ach so, das warst du wieder. Ja. Du Lauser. Ich wollt ja, dass du net gekränkt bist. Ah, ich hätt schon fast blöd, aber. Aber nur fast. Oh, verfickte Kacke. Oh, verfickte Kacke. Eine Mischmaschine. Boah, der hätt mich fast am Checkpoint vorbeidrängt, die Sau. Meinst? Ja. Ja, net ganz sauber, du. Mir hauen auf den Arsch. Oh, gängen wir woanders dran, du, leck mich am Arsch. Mi, mi, mi. Ich meine. Mi, mi, mi. Oh mei, was es heute noch zum Essen gibt. Oh, Oma hat mir Käsespätzle gemacht. Oh, Käse? Zur Info, heute ist wieder mal, ja, Käsespätzle gemacht. Also bei mir ist das immer Eierspätzle. Nein, ja, es sind schon Eierspätzle, aber die von der Oma, beziehungsweise es sind Käsespätzle, haben dann mit Käse überbacken. Ah, deswegen. Ja, passt schon. Ja, aber die gibt's auch mit, weißt schon, die wo nur, aber es ergibt aus Käse bestehen? Ja. War ein wenig komisch. Aber ich glaub, das ergibt, war aber schon krass. Ergibt nicht wirklich Sinn. Zukünftig Faulix kocht. Faulix kocht? Das war das. Bitte nicht. Naja, vielleicht, egal nicht. Faule Küchengadgets. Ich sag niemals nie, weil es kann so schnell gehen, dass wir in der Küche stehen und sagen, so, heut gibt's einen sauberen Schweinsbraten. Nudeln. Was? Außer mit die Nudeln. Genau, heut gibt's Nudeln mit Tomatensauce von Maggi. In der 5-Minuten-Terrine. Maggi. In der 5. Das war auch mal. Wir kriegen noch einen GMG Cyclone. Und damit sag ich, ja, jetzt kein Mensch mehr. Damit sag ich, auf Wiedersehen. Es war mir wie immer eine Freude. Wir sind noch ein paar Belohnungen noch, weil wir cool sind. Und wir sehen uns dann zu der nächsten Folge Forza übermorgen. Genau. Wir freuen uns auf euch. Und bis dahin sag ich leise Scheiße und arrivederci, ciao. Tschüssi.